Am Tage, da die schöne Welt für uns begann, begann für unsere Dürflichkeit des Lebens. Ich erbitte Schutz vor Bösen anstehen. Unverletzt vom Schicksal ist keiner. Nicht einmal Gott ist unverletzt geblieben. Was aber tue ich mit der Macht, wenn ich sie jetzt, jetzt, jetzt nicht ausüben kann. Doch in Wahrheit ist er der Gott, der Einzige, und er spricht in seinem eigenen Namen, den er kaum schreiben kann. Wie viele man wohl erwischen wird? Wieso fürchten die sich nicht? Wenn schon nicht vor uns, dann wenigstens vor ihrem Gott. Ich sage und wage, Gott ist groß. Uns hat man jetzt die Augen geöffnet, jetzt, dass es zu spät ist. Wer Krieg sitzt, wird Flüchtlinge! Ernsthaft! Völlig verzerrt! Niemand schaut so aus, und ein Gott schon gar nicht. Oh, dieser Mut! Es kommt! Das Ende! Es kommt! Die Kräfte kommen, und dann geben sie uns die Schuld. Obwohl doch sie es waren... Wegen!